Meine Nachtigall Meine Mutter war einmal ein Reh, Die goldbraunen Augen, die Anmut Blieben ihr aus der Rehzeit. Hier war sie halb Engel, halb Mensch, Die Mitte war Mutter. Als ich sie fragte, was sie gern geworden wäre, Sagte sie, eine Nachtigall. Jetzt ist sie eine Nachtigall. Nacht um Nacht höre ich sie Im Garten meines schlaflosen Traumes. Sie singt das Zion der Ahnen, Sie singt das alte Österreich, Sie singt die Berge und Buchenwälder der Bukowine, Wiegenlieder singt mir Nacht um Nacht Meine Nachtigall Im Garten meines schlaflosen Traumes. Meine Nachtigall Meine Nachtigall Für alle anderen ist das Wesen, von dem die Rede sein wird, Also irgendetwas anderes oder nicht einmal vorhanden. Meine Mutter war einmal ein Reh, Ein Reh wohl ganz einfach in dem Sinne, Daß sie mal eine junge Frau von rehhafter Erscheinung gewesen sein muß. Die goldbraunen Augen, die Anmut, blieben ihr aus der Rehzeit. Den jugendlichen Körper hatte sie nicht mehr, Als Rose Ausländer ihre Mutter bewusst betrachten konnte, Aber die Augen und die Anmut einer schönen jungen Frau behielt sie. Hier war sie halb Engel, halb Mensch, Die Mitte war Mutter. Aus Sicht der Tochter war sie also vielleicht weniger als ein Engel, Aber mehr als ein Mensch. Das hier muß wohl auch aus der Sicht der Sprecherin zu verstehen sein, Hier bei mir und zu den Lebzeiten der Mutter, die 1947 starb. Rose Ausländer riskierte als Jüdin, Die zur Pflege der erkrankten Mutter ins Ghetto In von deutschem besetztes Gebiet zurückkehrte, Über Jahre ihr Leben. Es gelang ihr nicht mehr, die Mutter zu sich nach Amerika zu holen, Wohin sie nach dem Krieg vor sowjetischer Herrschaft geflohen war. Als ich sie fragte, was sie gern geworden wäre, sagte sie, Eine Nachtigall. Das hatte sie wohl nicht wörtlich gesagt. Die Mutter selbst wurde mit einem Reh verglichen. Nachdem wir sie selbst auch als Engel und Mensch kennenlernten, Werden ihre Träume jetzt mit dem Wunsch, eine Nachtigall zu sein verglichen. Hatte sie eine künstlerische Ader, die sie nicht ausleben konnte? Bei vielen Künstlern, Schriftstellern, Musikern erfährt man von entsprechender Begabung eines Elternteils. Jetzt ist sie, eine Nachtigall. Nacht um Nacht höre ich sie im Garten meines schlaflosen Traumes. Statt traumloser Schlaf ein schlafloser Traum. Die schlaflosen Nächte sind also geprägt von der Erinnerung an die Mutter, Deren Tod rose Ausländer an den Rand der seelischen Zerrüttung brachte. Sie singt das Zion der Ahnen. Sie singt das alte Österreich. Zwei Identitäten, die in einem gewissen Sinne vielleicht doch eine einzige sind, werden hier beschworen. Das Judentum, das als Bezugsort, aus dem man vertrieben wurde, die Burg Zion benennt, und das alte Österreich, das mit dem Ersten Weltkrieg unterging und in dem eine große Gemeinschaft assimilierter, kulturell hoch interessierter Juden lebte. Sie singt die Berge und Buchenwälder der Bukowina. Die Heimat rose Ausländers, die Bukowina, wurde nach dem Untergang Österreichs zwischen Rumänien und der Sowjetunion zerrissen. Ihr Geburtsort Tschernowitz, den sie mit Paul Celan gemein hat, befindet sich heute in der Ukraine. Wiegenlieder singt mir Nacht um Nacht meine Nachtigall im Garten meines schlaflosen Traumes. Das Tröstliche, nämlich Wiegenlieder, Garten, Nachtigall, steht dem Untröstlichen, das in der Schlaflosigkeit sich ausdrückt, gegenüber. Das ist das Widersprüchliche an Erinnerungen. Je mehr es schöne Erinnerungen sind, desto schmerzhafter wird bewusst, was nicht mehr da ist. Das ist das Widersprüche, die wir bei uns nicht mehr arr27ierte. Was hat das Widersprüche? Das ist das Widersprüche. Das ist das Widersprüche. Was ist das Widersprüche? Das Widersprüche ist das Widersprüche, die wir die Anerkassung für Säkırpani, haben wir Kontrollen. Vielen Dank. Vielen Dank.